Was ist deine Verbindung zu Frankreich? Franz Gall. Kennst du Franz Gall noch? Selbstverständlich. Selbstverständlich. Die hat diese wunderbare Hymne. Ich meine, die Franzosen haben eine Hymne von mir gemacht. Ella, Ella. Ja, guck mal, kennen alle noch. Ella, Ella. Ach geil. Ja, wir haben ja genug Zeit. Ja, ja. Juhu, Ella, Ella. Ella, Ella. Mein Lied, mein Lied. Das wird nur für dich geschrieben. Foskal. Ich hatte von Foskal eine Szene mit einer B-Seite. Er ist Wasserman und ich bin Fisch. Darum haben wir zwar gar keine Probleme. Kennst du nicht, ne? Nee, war eine B-Seite. Ich glaub, da bin ich zu alt für. Kann nie, was ich es für dich gibt? Wunderschön. Ich hab das.